Ich liebe Wuppertal, weil es Heimat ist. Man ist hier geboren, man hat seine Freunde hier, man hat seine Familie hier. Und wenn es regnet, weiß man, dass alle nass werden und man sich gemeinsam sozusagen auf die Gebenheiten hier einstellt. Es gibt schöne Tage, schlechte Tage wie in jeder anderen Stadt, aber in Wuppertal ist es nochmal anders, gehen die Leute anders um. Und schön ist auch natürlich die lebendige und sehr aktive kreative Szene hier, die sich etabliert hat und die sich immer weiterentwickelt.